Eine schöne Nummer wieder mit dem Clarence Williams. Und da sind wir besonders stolz drauf. In den 20er Jahren hat dort der Benny Waters mitgespielt. Und da gibt es ja heute noch. Der Mann ist weit über 80, lebt in Paris und spielt immer noch Saxophon. Und wir haben vor ein paar Jahren Gelegenheit gehabt, etwa dreimal mit ihm als Begleitorchester aufzutreten. Und das freut ihn immer wieder. Er hat dann einmal hintergeschaut und zum Dieter immer gesagt, Cyrus Sinclair und so. Das war sein Bassist dort in den Mitte 20er Jahren. Und das ist für uns natürlich wahnsinnig eindrücklich, wenn wir mit so Leuten, die aus dieser Zeit kommen und die dort mitgespielt haben, eben auch gewisse Komplimente kriegt. Ich sage auch, es ist für uns gesehen, wenn der Pele würde mit dem FCB das Feld schütten. So sind wir uns eben vorgekommen, aber das gibt ja immer ein bisschen Impuls, nicht? Und spornt einem an. Und also von diesem Orchester, Clarence Williams Orchester, spielen wir jetzt hier Speak Easy Blues.